Musik Wolken, Wolken, nochmals Wolken. Überraschungen hält das morgige Wetter keine bereit. Damit lädt es ein, das Haus zu verlassen und wer will, kann trockenen Fußes einen Spaziergang wagen. Musik Musik Die Sonne versteckt sich morgen hinter einer dicken Wolkendecke. Dafür bleibt es trocken und bei Temperaturen um die 11 Grad nicht allzu kalt. Auch in der Nacht wird es bei Spitzenwerten um die 5 Grad für die eigentlich winterliche Jahreszeit recht mild. Das Wochenende gestaltet sich weniger trocken. Am Freitag regnet es sich ein, der Samstag beginnt mit Schneefall, der im Laufe des Tages in leichten Schneeregen übergeht. Der Sonntag gestaltet sich wieder trocken und bewölkt, allerdings lässt sich auch die Sonne mal für eine Stunde blicken. Krämpfe und Gicht sollte das morgige Wetter weitestgehend in Schach halten. Dafür können Schlafstörungen den Körper ermüden. Musik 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 Musik